Werkstatt B2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung Goethe-Zertifikat B2. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache Athen. Test 10 Teil 2. Sie hören im Radio ein Interview mit einer Persönlichkeit aus der Wissenschaft. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie bei den Aufgaben die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt die Aufgaben 11 bis 16. Dazu haben Sie 90 Sekunden Zeit. Im Studio begrüße ich heute Arbeitspsychologin Dr. Eva Kerner von der Uni Hamburg. Sie fordert, dass Arbeitssucht endlich genauso wie Glücksspiel und Kaufsucht als eine ernstzunehmende Krankheit anerkannt wird. Frau Kerner, woran erkennt man denn einen Arbeitssüchtigen, einen Workaholic? Der Begriff Workaholic ist mehr umgangssprachlich. Der fachlich richtige Ausdruck dafür lautet Arbeitssüchtiger. Das sind Menschen, die übermäßig viel arbeiten. Allerdings nicht deshalb, weil sie dadurch mehr verdienen oder es der Karriere dienlich wäre, sondern weil sie einen inneren Drang danach verspüren. Workaholics agieren aus einem inneren Zwang heraus. Was unterscheidet Workaholics von anderen Arbeitnehmern mit gesunder Arbeitsmotivation? Man muss vor allem darauf achten, wie sehr sich die Person noch unter Kontrolle hat. Arbeitssüchtige erkennt man weniger daran, was sie leisten, sondern eher an den Dingen, die sie nicht tun. Oft haben sie nur eingeschränkte soziale Kontakte, keine Freizeit, ihre Beziehung leidet vielleicht unter der vielen Arbeit. Sie investieren wenig Zeit in Partnerschaft und Familie. Ihr gesamtes Leben organisiert sich rund um ihre Arbeit. Workaholics können nur schwer entspannen, abschalten oder richtig loslassen. Ist das eine neue Entwicklung oder gab es das immer schon? Workaholics gab es schon immer. Früher meinte man damit nur eine bestimmte Gruppe, etwa Menschen, die sehr kreativ sind oder etwas erfinden. Ich gehe aber davon aus, dass die Workaholics in den vergangenen Jahren stark zugenommen haben. Es ist also keine neue Erscheinung, aber eine, die heute viel häufiger anzutreffen ist als früher. Haben Sie eine Erklärung dafür? In den vergangenen Jahrzehnten waren die Arbeit und das Privatleben stärker getrennt. Wenn die Arbeitnehmer ihren Arbeitsplatz verließen, dann war Feierabend und die freie Zeit begann. Auf dem heutigen Arbeitsmarkt gibt es diese eindeutige Trennung für viele Menschen nicht mehr. Ein großer Teil der Beschäftigten ist auch während ihrer Freizeit weiter im Dienst. In ihrem Arbeitsvertrag steht, dass sie immer erreichbar sein müssen. Wie hoch schätzen Sie die Belastung für die Familie oder das soziale Umfeld eines Workaholics? Die Arbeitssucht ist eine besonders starke Bedrohung für die Familie und den Freundeskreis. Nicht nur, weil sie den Workaholic für große Zeitspannen von seiner Familie trennt,
sondern auch, weil es so aussieht, als würde der Workaholic seine Arbeit für wichtiger halten als die Familie oder die Freunde. Wenn der Arbeitssüchtige beispielsweise immer wieder Verabredungen absagt, ist das natürlich frustrierend. Was kann ein Workaholic tun, wenn er sein Leben ändern möchte? Da gibt es eine Menge Dinge, die man tun kann. Grundsätzlich müssen Workaholics wieder lernen, an unterschiedlichen Dingen des Lebens Interesse und Spaß zu finden. Das kann Sport sein, soziale oder kulturelle Tätigkeiten. Letztlich haben sie sich ja über lange Zeit auf einen Lebensbereich, nämlich die Arbeit, sehr konzentriert. Nun geht es darum, sich wieder neue Lebensbereiche zu erschließen. Frau Dr. Kerner, herzlichen Dank für dieses aufschlussreiche Gespräch. Gern geschehen. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Im Studio begrüße ich heute Arbeitspsychologin Dr. Eva Kerner von der Uni Hamburg. Sie fordert, dass Arbeitssucht endlich genauso wie Glücksspiel und Kaufsucht als eine ernstzunehmende Krankheit anerkannt wird. Frau Kerner, woran erkennt man denn einen Arbeitssüchtigen, einen Workaholic? Der Begriff Workaholic ist mehr umgangssprachlich. Der fachlich richtige Ausdruck dafür lautet Arbeitssüchtiger. Das sind Menschen, die übermäßig viel arbeiten. Allerdings nicht deshalb, weil sie dadurch mehr verdienen oder es der Karriere dienlich wäre, sondern weil sie einen inneren Drang danach verspüren. Workaholics agieren aus einem inneren Zwang heraus. Was unterscheidet Workaholics von anderen Arbeitnehmern mit gesunder Arbeitsmotivation? Man muss vor allem darauf achten, wie sehr sich die Person noch unter Kontrolle hat. Arbeitssüchtige erkennt man weniger daran, was sie leisten, sondern eher an den Dingen, die sie nicht tun. Oft haben sie nur eingeschränkte soziale Kontakte, keine Freizeit, ihre Beziehung leidet vielleicht unter der vielen Arbeit. Sie investieren wenig Zeit in Partnerschaft und Familie. Ihr gesamtes Leben organisiert sich rund um ihre Arbeit. Workaholics können nur schwer entspannen, abschalten oder richtig loslassen. Ist das eine neue Entwicklung oder gab es das immer schon? Workaholics gab es schon immer. Früher meinte man damit nur eine bestimmte Gruppe, etwa Menschen, die sehr kreativ sind oder etwas erfinden. Ich gehe aber davon aus, dass die Workaholics in den vergangenen Jahren stark zugenommen haben. Es ist also keine neue Erscheinung, aber eine, die heute viel häufiger anzutreffen ist als früher. Haben Sie eine Erklärung dafür? In den vergangenen Jahrzehnten waren die Arbeit und das Privatleben stärker getrennt. Wenn die Arbeitnehmer ihren Arbeitsplatz verließen, dann war Feierabend und die freie Zeit begann. Auf dem heutigen Arbeitsmarkt gibt es diese eindeutige Trennung für viele Menschen nicht mehr. Ein großer Teil der Beschäftigten ist auch während ihrer Freizeit weiter im Dienst. In ihrem Arbeitsvertrag steht, dass sie immer erreichbar sein müssen. Wie hoch schätzen Sie die Belastung für die Familie oder das soziale Umfeld eines Workaholics? Die Arbeitssucht ist eine besonders starke Bedrohung für die Familie und den Freundeskreis. Nicht nur, weil sie den Workaholic für große Zeitspannen von seiner Familie trennt, sondern auch, weil es so aussieht, als würde der Workaholic seine Arbeit für wichtiger halten als die Familie oder die Freunde. Wenn der Arbeitssüchtige beispielsweise immer wieder Verabredungen absagt, ist das natürlich frustrierend. Was kann ein Workaholic tun, wenn er sein Leben ändern möchte? Da gibt es eine Menge Dinge, die man tun kann. Grundsätzlich müssen Workaholics wieder lernen, an unterschiedlichen Dingen des Lebens Interesse und Spaß zu finden. Das kann Sport sein, soziale oder kulturelle Tätigkeiten. Letztlich haben sie sich ja über lange Zeit auf einen Lebensbereich, nämlich die Arbeit, sehr konzentriert. Nun geht es darum, sich wieder neue Lebensbereiche zu erschließen. Frau Dr. Kerner, herzlichen Dank für dieses aufschlussreiche Gespräch. Gern geschehen. Ende Teil 2.